Rai. Hallo, wir sind Bleibtreu. Hallo. Chris und Bernie. Juhu! Ja, das hast du vorher nicht gesagt. Geht's jetzt schon? Passt. Ich glaub. Grüß Gott, Jan. Grüß Gott. Es war, bitte, Christoph. Leider 12 Minuten zu spät, aber wir haben wie immer technische Probleme gehabt. Aber der Dani, unser Watschlis-Techniker, hat das super hingekriegt. Ja. Und ja, jetzt sind wir da. Wir haben vorher schon ein bisschen 7, 8 Minuten diskuriert, aber leider, bis wir draufgekommen sind, dass wir noch nicht live sind, ja. Jetzt sind wir aber live, gell? Gut gegangen. Was hat's in den 12 Minuten da? Wir haben geredet, warum wir eigentlich heute zu spät sind. Stimmt, ja. Und das war eigentlich hauptsächlich, weil ich bis 3:30 gearbeitet hab. Und dann bei meiner Schwester im Krankenhaus war, weil ich am Freitag Onkel geworden bin. Das erste Mal. Das erste Mal. Yes. Und der Christoph hat einfach lang gearbeitet. Ja, ich hab bis 6 gearbeitet. Ja. Man muss jetzt aber sagen, weil wir da jetzt gerade sind beim Onkel werden, wie heißt sie schnell? Die Anna-Katharina. Anna-Katharina. Da müssen wir dann jetzt gleich mal der Bettina alles Gute wünschen. Alles Gute, Schwesterherz. Alles Gute und? Und dem Martin. Martin, genau. Dem Papa. Auch alles Gute. Natürlich auch alles Gute, ja. Und den Onkel und, jetzt kommt's, und Taufpaten, dem Bernie, auch alles Gute. Der Herr Taufpate, ja, also, sicher. Es ist nämlich ja lustig, der Bernie hat schon sein Hintergrundbild beim iPhone nicht, gell? Das ist jetzt Nein, ich verwende kein iPhone mehr. Huawei? Kein iPhone in meinem Haus. Sag's eini, die kleine Maus. Nein, nein, ich hab mir geschworen, ich werd niemals irgendwie ein Foto von der Kleinen nur annähernd irgendwie im öffentlichen Netz reintun. Find ich nicht okay. Tu ich nicht, nein. Was kann das Kind dafür, dass es mit ein paar Tagen schon im Internet ist? Nein, man darf wissen, dass es gibt, aber es geht keinen was an, wie es ausschaut und bla bla bla. Ja, ist so. Das ist der Maximilian. Ja, bei dir ist die Hannerl da, die wo schon selber Fotos postet hat. Ich find das jetzt nicht schlimm. Oder findet dein wer schlimm? Aber ich bin sicher nicht der Erste, der was von meiner Nichte ein Foto im Internet veröffentlicht. Nein, das tue ich nicht. Aber er ist schon lieb. Aber lieb, natürlich. Ja. Und wir haben noch ein Kind, gell? Haben wir noch ein Kind? Ja, was anfangen jetzt? Wir werden jetzt bald wirklich sechs, weil es fängt noch einer an zum Brass Band Mitglied zu werden, der Dani. Sousaphon. Es ist kein Sousaphon. Helikon, Entschuldigung. Helikon. Wie? Helikon. Helikon, keine Ahnung. Ja. Auf jeden Fall, ja, aber das ist leider der Grund, wieso wir jetzt da viel zu spät sind. Es tut uns leid, aber ich hoffe, dass es. Jetzt sitzen da zwei Onkel eigentlich nebeneinander. Ja, wie fühlt sich so als Onkel? Ja, ich überleg grad, haben die anderen Bandmitglieder, sind die Onkel? Gregor ist Onkel. Gregor ist Onkel? Alle schon zweifacher. Erwin auch. Erwin seit kurzem. Nein. Ja, weil der hat ja auch so eine Babydecke, was ich bestellt hab. Ah ja, genau. Erwin ist auch Onkel. Dani, nein. Nein. Mani, nein. Obwohl der Mani hat noch eine Schwester, gell? Mani, nein. Und Jan? Jan auch nicht. Er ist auch der Älteste. Nein, der Jan hat eine viel ältere Schwester. Echt? Ja. Hoppala. Ich glaub, man weiß es nicht. Jan, falls du zuschaust, bist du schon Onkel oder nicht? Ich glaub, der Jan ist ein Nachzügler. So, was das, so ein Nestscheißer. Glaubst? Ja, geben tut das so. Ja. Und dann haben wir noch den Silvio. Darf man jetzt auch nicht vergessen, der Lichttechniker. Obwohl das der einzige ist, was voll bezahlt wird. Ja, stimmt. Glaub ich auch nicht. Weiß ich nicht. Kann ich nicht. Kann ich schwer beurteilen. Meine Haare sind halt so scheiße irgendwie. Nein, hat schon. Ja, ich bin leider nicht Taufpate beim Maximilian. Aber wir haben eh vorher, die 7 Minuten, wo wir nicht online waren, haben wir drüber geredet. Auf der anderen Seite bin ich gar nicht unglücklich, weil es trotzdem, wenn du Taufpate bist, hast du einen gewissen Grad von Schau, wie das stehen bleibt. Verantwortung. Ja, stimmt. Es ist jetzt so gut, dass wir live sind, weil jetzt hat man das erste Mal gesehen, dass du absolut nicht aufpasst. Hey, was ich da sag. Wo ich hab Das ist der Wurscht. Du schaust deine Ringerl an, was du magst, denkst ans Wakeboarden. Ja, Entschuldigung. Und morgen erzählst du wieder, dass ich Taufpate bin in der Firma. Du? Na. Ja. Redn mer mal was Wichtiges. Knackratschen Technisches. Ja. Mir haben an Band gehabt, im ersten von Juli. Was haben wir gehabt? An Band? Was hab ich gesagt? Was hab ich gesagt? Wir haben an Band gehabt, im ersten von Juli. Wir haben an Gig gehabt. Übrigens ist Juni, gell, Christoph? Nicht Juli, ja, und wir haben einen Auftritt gehabt, keine Band. Vor Juli. Da redt er einen Scheiß zusammen. Wir haben am Samstag gespielt, und zwar in Trofaiach. Und beim Stadtfest. Das war, boah, es war sehr feucht alles miteinander, ja. Es war echt eine schwierige Sache, weil wie wir hingekommen sind, hat schon keine Band mehr gespielt, weil die ganze Bühne unter Wasser gestanden ist, weil es so geschittert hat, so extrem geschittert hat. Bei den Schukostecker, wenn du die umgedreht hast, ist ausgerunnen, also keine Ahnung. Ist irgendwie von der Seite oder von vorn der Regen so deppert eingefahren mit dem Wind, dass einfach die komplette Bühne nass war. Dann waren sie kurz vorm Absagen, weil es einfach, ja, es hat rundum und um noch blitzt. Und es war gefährlich, weil wenn alles unter Wasser ist, man fährt mit Starkstrom rein. Aber, und jetzt kommt das große Aber, die Veranstalter und die Techniker haben nachher richtig was geleistet, und zwar haben die einfach die Bühne komplett trockengelegt. Komplett. Jedes einzelne Kabel, alles miteinander, Entschuldigung. Jedes einzelne Kabel, alles miteinander trockengelegt, so dass wir unseren Auftritt spielen haben können. Und das war ziemlich cool, weil mit dem hat eigentlich gar keiner mehr gerechnet. Und ja, der Auftritt selber war eh ganz lässig. Ja. Es war halt aufgrund vom Wetter, wären halt sicher, wenn es schön gewesen war, wären halt sicher mehr Leute gewesen, aber es sind die Leute, die was da waren, haben Party gemacht, haben eine Gaudi gehabt. Das war für uns auch lässig. Wie schon gesagt, weil es der erste Gig jetzt im Juni war. Ja. Und es hat einfach keiner damit gerechnet, dass der noch zustande kommt, weil es einfach, ja, wenn man das gesehen hätte auf der Bühne. Und das war witzig für uns dann auch, weil du dann nicht genau weißt, spielst jetzt oder spielst nicht. Wie kann man überhaupt mal im Chat da Es ist nicht so wichtig, es ist nur der Gregor und der Jan sind im Chat, also vergiss das. Was haben sie denn geschrieben? Haha, ihr Honks. Ja, aber das wollte ich jetzt sagen, es war für uns dann auch nicht so leicht. Schau, jetzt horch einmal. Ganz kurze Unterbrechung. Gregor schreibt dazu: „Sehr gute Einstellung, Bernie.“ Hast du das jetzt gehört? Weißt du, von was wir jetzt reden? Mhm. Ja? Super. Vom Babyfoto. Ja, genau so ist es. Danke, Gregor, dass du meine Meinung teilst. Bist jetzt ein bisschen, nein, jetzt bist du nicht beleidigt, oder? Nein. Nein. Bist du echt beleidigt? Trink deine Cola. Trink ich mal Cola. Ja, auf jeden Fall haben wir dann den Gig gespielt. Nach dem Gig, oder zumindest kurz vor dem Gig, hat es dann eigentlich aufgerissen. Hat komplett zum Regnen angefangen und wie wir fertig waren und wie wir alles zusammengebaut gehabt haben, abgebaut, nicht zusammengebaut, abgebaut gehabt haben, ist wieder ein Platschregen gekommen, dass du Zieh sagst. Und Platzregen. Platz. Hab ich Platsch gesagt? Oh, heute geht's gut mit dem Reden. Entschuldigung. Ja, es war wirklich ein Platzregen. Ein wilder Platschregen. Und Das ist Barbie, die aber ja. Aber ja, für den Zeitpunkt, wo wir einen Auftritt gespielt haben, haben wir halt ein volles Glück gehabt mit dem Wetter. Die Leute, was dort waren, waren, glaub ich, zufrieden, denen hat's taugt, wir waren auch zufrieden. Und das wollte ich vor 5 Minuten schon sagen. Es war für uns nämlich auch schwer, weil du hast dich nicht so wirklich auf den Gig einstellen können, weil sonst ist es für uns auch immer ein bisschen, du wärmst dich auf, ziehst dich um, singst dich ein, spielst dich ein, wärmst dich auf und bereitest dich schon irgendwie vor auf den Gig und auf die 1,5 Stunden oder Stunde. Und dort war es halt wirklich, wir haben uns nicht gescheit eingespielt, es war wirklich stressig dann. Ein paar Leute sind vorher noch schnell essen gegangen, weil sie den ganzen Tag nichts gegessen haben. Ja, und es war einfach bis 10 Minuten vor dem Gig nicht klar, ob wir spielen oder nicht. Ja, voll. Das war einfach das große Und dann stehst du auf einmal um und musst das Konzert liefern oder die Stunde Performance Vollgas runterliefern, wie wenn nichts gewesen war. Es ist nicht so Friede, Freude, Eierkuchen die ganze Zeit. Es war stressig, aber man hat gemerkt, dass es geht, wenn wir wollen. Ja, voll. Voll. Und das ist dann cool, wenn du dann ein gewisses Feedback kriegst von den Leuten. Stimmt. Weil es is ja für eana dann aa, die wissen ja aa net, trinken se noch Bier oder net. Das is ja aa e Grundfrage. Trinken ein Bier oder nicht? Was die Band tut, ist mir relativ wurscht. Ja, das war der Samstag. Was man nicht vergessen darf, der Freitag davor haben wir noch brav geprobt. Ja. Sehr, sehr gut geprobt. Ja. Dann ein bissel diskutiert über so allerlei Sachen. Dart gespielt und ein bissel diskutiert worden. Ja, aber is immer gut für e Band, wenn se gewisse Sachen einfach ausreden dann. So ist es. Und am Sonntag haben wir am Sonntag bandtechnisch was gemacht? Na, aber mir san so was um 2 in der Früh, 3 in der Früh heimkommen. Ja. Der Dani und ich, ah ja, Dani kennt eh jeder. Ich müsst mich vorstellen, was ich für ein Instrument spiel eigentlich. Mir waren brav um 10 Uhr, na, um 5 nach 10, mir haben ein bissel Verspätung gehabt, weil ich verschlafen hab. Ah ja, genau. 10 bis 1, glaub ich sogar, Stadtkapellenprob gehabt, Junburg, Sommerkonzert am Freitag, 30. Juni. Burghof. Coole Sachen, haben wir brav geübt. Die Probe hat dann bis 1 dauert, bis nach 1 Zmittag. Dann haben wir natürlich noch ein Besprechungsbier trinken müssen. Das sind zwei, waren drei. Und dann sind wir heim und dann war eigentlich der Sonntag auch vorbei. Die restlichen. Musst dir vorstellen, bitte. Der Bertl hat ja im Bus, nein, der Bertl hat ja im Bus mit heimgenommen, weil von uns keiner mehr fahren hat dürfen. Und hat gesagt, er bringt mir ihn am nächsten Tag vorbei. Und 1 Nachmittag ruft er mich an, oder schreibt er mir, ob ich daheim bin, er wird so nett sein und bringen, ich brauch ihn nicht einmal holen. Er kocht nur fertig, isst noch und dann kommt er. Kommt er, drückt er mir ein Sparsackel in die Hand, gell? Sag ich, was ist das? Sagt er, ja, lass es dir schmecken. Hat mir der ganz normal zwei von Grund auf, von Brot bis über Sauce, alles selber gemachte vegane Burger gebracht. Zwei Stück und die waren richtig geil. Das hab ich noch nie von ihm gekriegt. Nein, ich schon. Was sagt uns das? Ich krieg generell, gell, für die Bandkollegen krieg ich generell wenig zurück. Der Erwin hat mich am Samstag, wenn wir weggefahren, vor dem Auftritt, bevor wir drauf eingefahren sind, wir sind so was um 6 Uhr Nachmittag haben wir uns getroffen beim Bahnhof in Graz. Und wir sind Vormittag, Zmittag, Schwarzlsee gefahren. Zmittag, ich hab's gesagt, ihr seid um 12:30 dort und um 2:15 seid ihr gekommen. Das ist erstens nicht relevant und zweitens unterbricht's jetzt meine Geschichte schon wieder. Zmittag, so was um 1. Zmittag, also um 2:15. Weggefahren gefahren, der Erwin und ich, weil das war die lustigste Geschichte. Der Bernie war dort, der ist sowieso jede freie Minuten am See und Das stimmt allerdings, ja. Und der Erwin mag's auch voll, voll gern. Und ja, sind wir Wakebahnn gefahren. Ich wollt eigentlich nicht. Er hat mich aber eingeladen und deswegen sind wir eigentlich auf das gekommen, weil ich sagen wollt, dass ich so wenig krieg für die Bandkollegen. Der Erwin ladet mich aufs Wakeboard ein. Ja. Nicht. Und der Erwin ist aber dann so geil, dass er Wakeboarden geht und am See draufkommt, dass er gar keine Badehosen hat. Jetzt wollte er sich beim Shop dort eine kaufen und das sind halt nur die Wakeboard-Marken und Surf-Marken von Boardshorts, die was halt immens teuer sind. Hat halt einfach jede Boardshort 70 Euro gekostet oder was. Und hat er gesagt, die kauft er sich sicher nicht, das ist ihm zu teuer. Und er war so dumm, dass wir das vorher noch sagen, wir sind vorher bei mir eh da gesessen und haben gefrühstückt, Kaffeetschel getrunken. Und ich hab gesagt, ich muss jetzt den Rucksack zusammenpacken für den See. Und er hat gesagt, ja, kein Stress, er geht noch aufs Klo. Wir sind dann dorthin gefahren zum See und wie wir vom Auto aussteigen und er macht die Tür zu, sagt er, Scheiße, ich hab ja gar keine Sachen mit. Im Endeffekt hat er von der Kathi, danke Kathi, die was im Shop arbeitet, ja, am Schwarzl, eine Damen-Boardshort gekriegt von Roxy. Die hat er angezogen, die hat ihm passt und der war einfach die femininste Person am ganzen Wakeboard. Aber das weißt du gar nicht. Er hat dann zu mir gesagt, wie wir heimgefahren sind, er würd ihr die Hosen abkaufen, weil ihm das so gut passt hat und ihm hat's ja voll gefallen. Die Leute haben ihn verarscht am See, aber jeder hat nur gelacht, weil er mit einer richtigen Mädels-Boardshort um und um gelaufen ist. Aber egal. Ja, wir waren dann Wakeboarden. Genau, Wakeboarden, dann sind wir zum Auftritt gefahren, dann war das mit dem schiachen Wetter leider, was nachher doch wieder Sunntag? Ja, da Dani und ich. Also, genau. Sunntag hab ich ja Prob gehabt. Und jetzt is Montag und jetzt sin wir da. Ha, gfreut euch? Ja, ein bissel schon, gell? Ein bissel gfreut sie sich, glaub ich. Ich freu mich auch, Prost einmal. Ja. Wir haben gar nicht angestoßen. Nein, stimmt. Prost. Prost. Also ich freu mich, dass ich da sein darf. Ich freu mich auch da. Es ist nämlich ein schönes Ambiente da, gell? Wir haben ein paar Chatfragen. Der Madl lässt fragen, ob da eh Whisky drinnen ist im Cola. Ah ja, ich hoff, dass da ist Whisky in dem Cola. Sag jetzt nicht ja, weil dann würdest du ihn anlügen. Der Gregor lässt fragen, wann wir wieder mal spielen. Der Gregor lässt fragen, wann wir wieder mal spielen. Samstag, Gregor. Wir spielen am Samstag. Nein, ich glaub, er meint Darten. Also Dart spielen, ja, Gregor. Er hätte noch was zum Erzählen. Prost an euch, sollten alle aus. Ja, Prost! Auf jeden Fall. Hallo. Sind wir jetzt zwar doppelt live, ja, aber jetzt wieder nervös sind, verdammt. Nein, ist wurscht. Auf jeden Fall, da steht noch, wo ist der Erwin? Ich hoff, in Wien. Obwohl man das nicht ganz sieht, weil, keine Ahnung, der ist vielleicht am Autobahngürtel gestanden und wundert sich, warum der Zug nicht kommt. Warum er auf der Autobahn steht, obwohl er gar kein Auto hat. Geht auch. Kann auch sein, ne? Ja, auf alle Fälle haben wir nächstes Wochenende. Nein, jetzt kommt's vorher noch. Jetzt muss ich mich nochmal einklinken. Bitte. Dunnersdag, weil es ist nämlich für mich und für den Dani ziemlich eine harte Woche. Dunnersdag haben wir Generalprobe in Jungburg. Freitag hat der Dani und ich mit der Kapelle, Stadtkapelle, Konzert in Jungburg. Samstag spielen wir mit Knackwatschn, jetzt kommt wieder eigentlich der offizielle Teil, Bernie. Und zwar in Graz, im Stadtpark. Beim also FEFA-Festival. Genau, FEFA-Festival heißt das. Das Johann Sebastian Bass. Genau, spielt dort noch. Voll cool. Und auf alle Fälle ist dort freier Eintritt. Also an alle Grazer auf YouTube und auf alle Grazer auf Facebook. Und auf alle Schnorrer oder für alle Schnorrer. Ja, nein, sagen wir nicht Schnorrer. Sagen wir einfach. Der King Steifi tät hingehen. Ja, stimmt. Ja, Samstag, Uhrzeit. Boah, das ist gut kombiniert. Was für Uhrzeit spielen wir? Ich glaub schon um 18 Uhr irgendwas, kann das sein? Ich weiß es auch nicht. Ich weiß es auch nicht. Anfangen tut es, steht, ab 16 Uhr spielen Bands. Also man kann eigentlich jetzt ab 16 Uhr hingehen. Ja, auf alle Fälle werden ab 16 Uhr halt Livebands sein. Es ist im Stadtpark, das Wetter wird schön, also du kannst jetzt Mittag schon hingehen. In der Nähe vom großen Eisernen Kreuz dort ist es, glaub ich. Also, ich mein, erstens kann man's, glaub ich, eh nicht überhören und zweitens hab ich jetzt grad geflüstert bekommen, dass es im Verkehrsgarten ist. Für alle, die was interessiert sind. Warum Verkehrsgarten? Ja, wir freuen uns auf alle Fälle. Aber, muss ich gleich sagen, wir können leider nicht mehr als wie ein bis zwei Bier trinken, weil am Sonntag geht's weiter. Geht's weiter, und zwar nach Deutschland, nach Waldsassen. Waldsassen, ja. Waldsassen, Waldsassen. Waldsassen. Waldsassen, ja. Ja. Das ist gleiche Höhe wie Frankfurt. Also es ist aber in der Nähe von der tschechischen Grenze, gell? Voll, es ist gleiche Höhe wie Prag. Und das Festl heißt dort. Das weiß ich jetzt auch. Das ist Bürgerfest, genau, Bürgerfest. Bürgerfest. Und gut, hab ich heut auch geschaut, ja. Mit Turbobier. Spielen wir, glaub ich, vor Turbobier oder irgendwie so. Ah, wir sind gut vorbereitet. Super, Bernie. Schon, oder? Weitermachen. Jetzt sind wir im Flow. Jetzt sind wir dabei. Ja, und dann ist für Juli sowieso. Also jetzt muss man geben, der Daniel ist von Donnerstag bis Sonntag durch. Ja, stark. Cool. Und der ist nebenberuflich oder neben. Es ist schon arg, was ihr zwei leistet, echt. Man muss das jetzt wirklich mal Das muss man jetzt offiziell sagen. Offiziell festhalten. Das musst du mit der Vieren im Brain. Ja, du musst das einmal bildlich vorstellen. Ist nicht so einfach. Du, wie viel Viewer haben wir eigentlich? Weiß nicht, schaut uns überhaupt wer zu? So nebenbei. Ich mein, ich red gern weiter, so mit dir. Du, ja. Es ist, es ist absolut kein Stress. Das werde ich öfter machen. Ich fühl mich da ein bissel geborgen. Ich stell mir einfach da einen Laptop her und red mit mir selber und sag, wie brav ich bin. Könntest machen. Das machen ganz viele YouTuber. Wo kann man da jetzt überhaupt schauen, wie viel uns zuschauen? Weil Sollt, wenn du in die Infos reinschaust, stehen. Oder du hast quer, da steht's links oben. Aha. Und du könntest uns auch sagen. Keine Aufrufe. Merkst du was? Wirklich, sind gar keine? Nein, sicher nicht. Ich weiß es nicht, bei mir zeigt's nicht an. Kannst ruhig weiterreden. Ist ja wurscht, ich rede trotzdem weiter, und wenn mir gar keiner zuschaut, ist auch schön warm. Ja, Montag müssen wir uns dann alle frei nehmen. Montag wird's ein bisschen ein Day off sein. Seh, könnet ma wegfahren, gell? Könnet ma. Erwin, du könntest Sonntag auf Montag dann gleich nach Graz mitfahren. Pack das Badezeug ein. Ja, pack die Badehosen ein und sonst ist eh die Kathi wieder am See, die borgt sie das hier wieder. Ja, er vergisst sie absichtlich. Ich hab jetzt schon, das wollt ich kurz was einschmeißen. Der Chat will, dass du dein Bier auf Ex trinkst. Ich? Nein, der Bernie. Na, warum soll ich das machen? Herr Patrick Paganin. Ja, also, jetzt hat er den Chat gefunden, der Bernie, das finde ich gut. Ich kann jetzt schon exen, aber es weiß halt nicht, was für ein Ja, mir hätt's auch gefallen. Nein, erstens bin ich mit dem Auto da. Ja, lass es stehen. Ja, genau, und morgen geht's Fuß in die Arbeit. Ein kammodes Bier geht, wir müssen mir nichts übertreiben. USA. Urlaubssportarzt. Ja, reden wir jetzt bitte weiter. Und der Juli wird noch sowieso zach, weil wir spielen achtmal jetzt fix und ein Gig ist grad in Verhandlung. Das geht jetzt noch, das ist so eine Insider-Partie, das hängt jetzt noch vom Gregor ab, ob er kann oder nicht. Und zwar, sag ich euch das jetzt, vielleicht spielen wir am 15. Juli am Wakeboard-Lift, am Schwarzl, weil da ist der Corona Wakeboard Cup. Aber psch, das weiß noch keiner. Vielleicht. Man wird es sehen. Dann spielen wir neunmal im Juli und sonst tue ich dann noch ein bisschen arbeiten und sonst gar nichts. Obwohl, um mein Patenkind werde ich mich ein bisschen scheren. Ich hab am 22. Juli Taufe. Aber du bist nicht Taufpate. Ja, aber ich muss spielen. Mit der Trompete allein. Weil sie am Zirwitz dort beim, wie heißt der See am? Scheiße, das ist peinlich. Winterleitensee. Ja. Dort haben sie eine Kapelle und da haben sie die Taufe. Da muss ich mit dem Flügelhorn spielen. Ja, ich werde spielen. Highway to Hell. Nein. Schau, ich lies da grad, beim Shamrock gibt es Guinness. Shamrock Festival spielen wir nämlich auch. Und auf das freuen wir uns schon richtig, weil da haben uns die Fiddler's Green eingeladen. Und zwar ist das am 8. Juli. 8. Und ich sag jetzt einfach einmal die Termine durch, damit die Leute das alle hundertprozentig wissen. Also am 1. im Stadtpark in Graz. Am 2., falls noch eine Grazer interessiert sind, in Waldsassen, Bürgerfest mit Turbobier. Am 7. spielen wir Weiherecker Waldfest, das ist in Oberösterreich. Mit Matakustix. Am 8. spielen wir dann am Shamrock Castle in Deutschland. Mit Fiddler's Green. Mit Fiddler's Green, die haben uns dort eingeladen. Am 14. an alle Wiener spielen wir im Das Bach mit Horst, unsere Freunde. Am 15. vielleicht am Schwarzl Wakeboard-Lift. Am 22. beim Schaudergrubenfest in Salzburg. Am 28. beim Fun Festival. Am Ah ja, 22. Schaudergrubenfestival mit den Nichten. Auch unsere Freunde. Am 28., ja, und da wird nachher der Patrick Paganin, der was mir da jetzt grad aufgefordert hat, mein Bier zum Exen, selber sein Bier exen, weil sonst werde ich ihn haben bei die Ohrwaschel. Ja, aber vielleicht. Hörst du das, Patrick? Vielleicht ist es die gleiche Pussy wie du. Ja, kann auch sein. Am 28. Juli spielen wir dann beim Fun Festival in Bernbach. Mit viel Fun. Mit viel Spaß. Stimmung, Spaß, Vollgas. Und am 29. Juli spielen wir dann in Wolfau beim Beachfest. Und das war dann auch mit der Juli. Und alles andere muss ich jetzt noch nicht erzählen. Dafür jetzt einmal im Juli, dann reden wir von August. Ja, wir müssen jetzt erst einmal im Juli dafür und dann reden wir von August. Ich glaub, dass mindestens ein Bandmitglied aussteigt. Ich glaube auch. Beziehungsweise verloren geht oder irgend sowas. Ja, ansonsten, was hätte man noch zum Erzählen, lieber Christoph? Wir tun mal brav üben, wir tun mal brav Lieder schreiben. Ja, stimmt. Muss man jetzt sagen. Ich meine, im Juli wird man jetzt nicht sehr viel Die Chili-Pflanzen, gell? üben, beziehungsweise, oder üben schon jeder privat, aber net sehr viel proben, weil ma eben so viel spielen. Aber jetzt kommen wir eigentlich zum Hauptproblem des heutigen Abends. Es geht da net um uns. Na, tut's net. Es geht um Folgendes. Ja. Und zwar um die Chili-Pflanzen. Warum noch einmal blieht die net? Schaut euch die an. Warum blieht die net? Der ist seit 2 Jahren ungefähr in meinem Besitz. Und die blieht net. Sie fährt volles Programm, schau dir das an, der ist geil. Sie ist groß, buschig, grün. Sie ist cool. Aber sie blieht net. Sie trägt keine Früchte. Sie stirbt dann wieder ab, dann musst du sie beschneiden, umpflanzen, umdampfen, umtopfen. Das wird das Problem sein, wenn du sie runterdampfst. Ja, und dann fängt sie wieder so ein Programm an. Aber es kommt einfach nichts. Bist du dir sicher, dass das eine Chili-Pflanze ist und nicht einfach irgendein Unkraut? Ha? Hast du das zufällig unten gefunden und eingetopft? Vielleicht verarscht mich mein Arbeitskollege. Wenn ich draufkomme, dass mich mein Arbeitskollege verarscht, der wird dir irgendwas geben. 2 Jahre von meinem Leben verschissen hab. Ich hab alles geopfert. Dabei ist es irgendwas. Ich hab manchmal meinen Urlaub storniert, weil ich auf die Chili-Pflanzen geschaut hab. Oder du hast Urlaub genommen, damit du auf die Chili-Pflanzen schauen kannst. Pflegeurlaub, sagen böse Zungen. Pflegeurlaub. Weil er hat eine eingetragene Lebensgemeinschaft mit seinen Chili-Pflanzen. Was ist da noch schön? Es ist nämlich, wie schon gesagt, ein schöner Hintergrund. Wir haben da das Plakat von Game of Thrones, was jetzt bald wieder anfängt. Die siebte Staffel. Sind alle sehr gespannt. Uh, Winter is here. Können wir die jetzt wieder weg lassen? Nein, wir können sie eigentlich auch stehen lassen, weil sie ist. Nein, sie ist nicht einmal schön, nämlich, oder? Tun wir das weg. Du kannst die Orchidee hergeben. Und tun wir die her. Man muss auch dazu sagen, ich hab einen grünen Daumen. Ja. Ja, es schaut da nix gesund aus bei mir, gell? Nein, es sind irgendwie alle Pflanzen ein bisschen verdorben. Das Einzige, was wirklich schön grün ist in deinem Zimmer, ist das Bier. Ja, das stimmt allerdings. Ja. Ja. Und da haben wir noch die legendäre Dartscheibe. Dartscheibe, ja, da sind schon, Gregor seine beste Freundin. Ja, schon sehr viele Beziehungen zerbrochen. Ja, es ist nur eine Rigipswand und auf der Hinterseite von der Wand wohnt meine Mitbewohnerin, die Mara. Ja, die hat übrigens gesagt, es kann sein, dass sie demnächst kochen kommt. Ja, es war halt eh Zeit, weil mir hätten wir eigentlich schon langsam einen Hunger. Ja, aber irgendwie mag sie jetzt auch nicht. Nein, sie hat auch voll einen Stress, weil sie hat gesagt, es sind die letzten 2 Wochen jetzt auf der Uni. Aha. Und sie sind jetzt beim Singen, beim Sie hat mir das erzählt. Ich hab gesagt, boah, das ist jetzt auch peinlich, weil ich angefangen hab, gell, und jetzt das nicht exakt weiß. Wie, was für ein Contest? Schülercontest, Chor-Contest, sind sie Zweiter geworden. Aber in der höchsten Stufe mit Auszeichnung? Ja, genau, in der Auszeichnung eine Auszeichnung. Ja, genau. Zweiter für ganz Österreich, also voll cool. Und sie spielt mir ab und zu was vor. Und es klingt wirklich cool. Ohne Schmäh. Ja, das glaube ich. Glaube ich dir gern. Das will ich noch sagen, was schade war beim Trofaiach-Gig. Ich hab ein Regentag-Solo endlich nach 6 Jahren ausgecheckt. Nach 6 Jahren hat der Christoph ein Solo. Ich hab 6 Jahre lang gesagt, kein Stress, ich improvisiere. Es ist kein Thema. Nach 5 Jahren hat sich mal irgendwer traut, zu mir zu sagen: „Hey Chris, komm, kannst nicht auch ein Solo schreiben?“ Und das mit Improvisieren, das war. Das haut nicht so hin. Ich hab dann einen lieben Trompetenkollegen gefragt, den Dominik Bessel, was eh bei Millions of Dreads und bei irrsinnig viel Orchester, Jazz-Combos und Bands mitspielt. Der hat sich Zeit genommen, voll nett. Und das war so witzig, er hat gesagt, er hat nur eine Stunde, eineinhalb Stunden Zeit. Er war dann bei mir eh da am Tisch auch. Dann hab ich am Regentag vorgespielt, das Live-Video vom Wildkogel Festival. Und dann hat er mal probiert, das erklären, wie man improvisieren sollte. Dann hab ich gesagt, du Dominik. Nach 4 Stunden hat er gesagt. Nein, er war nach 10 Minuten, hab ich gesagt, ich probier's seit 6 Jahren, es bringt sich nichts. Ich probier's, ja, aber ich brauch so was Handfestes, wenn ich vom Improvisieren nimmer weiter weiß, was ziemlich oft der Fall ist, dass ich was Handfestes hab, was ich immer spielen kann. Dann hat er gesagt, ja, gib mir eine Viertelstunde, 20 Minuten, ich hör sich ein Stickel drei, vier Mal an und er schreibt was runter. Dann ist er dort gesessen mit seinem Notenblock, 32 Takte, und hat innerhalb von 15, 20 Minuten ein Solo runtergeschrieben. Und hat nie die Trompeten hergeholt und hat einen Ton gespielt. Und ich hab ihn dann gefragt, sogar, willst du nicht einmal probieren, ob du das richtig geschrieben hast, was da steht? Dann hat er gesagt, nein, er hat absolutes Gehör, es das wird schon passen. Nach 20 Minuten hat er die Trompeten genommen, hat auf Wiedergabe gedruckt und hat das Renntag-Solo oba gespielt und es war eigentlich Mörder. Ich hab's euch geschickt und vorgespielt. Hat jedem gut gefallen und das spielt er jetzt und er hat sich so gefreut am Samstag, dass wir das Lied spielen. Nur dann haben wir die Zeit übersehen und haben es gestrichen. Ich war wirklich vor dem Konzert nervös, weil ich das erste Mal das Solo spielen hab wollen. Ich hab sogar den Notenzettel neben bei der Bühne liegen gehabt und nach jedem Stickel hab ich gezählt, wie viele Stücke noch sind zu Regentag. Und bei den Pausen, wenn irgendeine Ansage war, hab ich schon wieder das Solo ein bissel durchgegriffen, dass ich mich ja nicht vergreife, war mir auch nicht so sicher. Und dann haben wir's nicht gespielt, ja, es war eigentlich sehr traurig. Ich wollt's wirklich spielen. Christoph, schade. Genug zu deinem Solo. Zurück zu deinen Chili-Pflanzen. Der Andreas Michael schreibt: Bedenke, dass Chilis ursprünglich aus dem südamerikanischen Tropen stammen, wo es den Sommer über täglich regnet. Entsprechend ist der Wasserbedarf dieser Pflanzen. Und der Stefan Bilek schreibt: Zu den Chili-Pflanzen. Ich tippe auf einen zu kleinen Topf oder zu wenig nährstoffreiche Erde. Also du sollst dich da echt ein bissel kümmern drum, weil das schaut komplett verrehrt aus, deine. Die Erden hast du seit 3 Jahren nicht mehr gewechselt. Komplett verrehrt aus. Ich hab ja vorher gerehrt. Warum? Na, weil du Schluss gemacht hast mit mir. Das darf man jetzt offiziell sagen, der Chris und ich sind nicht mehr zusammen. Aber wir schlafen noch miteinander. Ja, ab und zu. Schmusen tun wir auch ein bissel. Ja, aber ohne Zungen. Nein, das kannst du ja. Du bist ab und zu ein bissel zu schnell, zu hastig. Du willst zu viel auf einmal. Du musst dir ein bissel Zeit lassen. Ja, und passt, ab und zu musst aufhören. Das ist ein Blödsinn. Ja, meine Lieben, gibt es sonst noch irgendetwas zu sagen? Haben wir noch offene Fragen? Ein bissel die Zukunft haben wir. Also ab sofort einen anderen Trompeter live, schreibt der Andreas Michael. Ja, genau, der Christoph wird auf der Bühne oben stehen und der, wie heißt der? Wie heißt der? Der Dominik Bessel. Der Dominik Bessel wird im Hintergrund stehen und das alles spielen und der Chris tut nur mehr so. Also typisch Schlagerpartie halt. Ja, aber jetzt muss der Manni um seinen Platz zittern. Weil wenn ich nochmal mit vor. Dann macht der Chris den Merch. Ab jetzt. Darf ich Merch machen? Ja. Ja, Merch kannst du machen. Das Problem ist, dass du nicht zahlen kannst. Naja, aber das werden wir dann schon hinbringen. Nix. Na, passt. Weniger Verantwortung fürs gleiche Geld. Cool. Ja, das musst du auch mal haben, so einen Vertrag. Darf ich nicht aufhören, aber das war jetzt einmal. Das ist so eine blöde Angewohnheit vom Christoph. Jedes Mal, wenn er redet, muss er immer so aufhören. Und wenn da das Mikro steht, ist das halt natürlich. Ja, ich hab ja gesagt, ab und zu muss nicht so cool. Ein bissel aufhören. Ja, das bissel aufhören, das bringt nichts, Christoph. Ja, okay, ich schau mit den Chili-Pflanzen, danke. Das wäre. Ich hätt gesagt, bis zum nächsten Mal. Darf ich eine rauchen? Wollt grad sagen, Abschlusszigaretten. Danke. Schau, das Schnorr kriegst von mir für dich. Gell? Ich zünd sogar den Tschick an. Darf ich dir Ja, bitte, gern. Danke. Ja, das mit den Chili-Pflanzen, mit den Chili-Pflanzen wird er natürlich schauen, dass er das in den Griff kriegt. Wegen einem neuen Trompeter bin ich eigentlich ein bissel dagegen. Ich hab schon Freude bei euch eigentlich. Ja. Es war alles perfekt, wenn du nur unser Freund warst. Wir sehen uns oft. Weißt, der kommt heute sogar bei der Arbeit. Schau, da steht jetzt der Mani, fährt dann nur mehr zum Saufen. Das tut er so auch. Also. Und der Andreas Michael schreibt: Spaß. Chris forever blow. Danke. Ich hätt fast nicht schlafen können, glaub ich. Bernie forever bang. Ja. Gibt's noch irgendwas? Ja, ja. Das haben wir auch gesagt, weil der Dani ab und zu die Angewohnheit, dass er bei irgend Ja, er tut sich einfach zwischenzeitig schwer bis vier zum Zählen. Ja, und da schnalzt er auf eins und, wo überhaupt nichts Nein, es ist nicht auf eins und es ist nicht auf und, wo das ist das Zach, es ist irgendwo und da schnalzt was rein. Und ich hab schon gesagt, es wird so sein beim Kapellenkonzert, dass die Kapellmeisterin abwinken wird, eine Generalpause, also richtig abwinken. Der Dani mit Bass rein. Das ist eigentlich. Ja. Ist jetzt da ein Bier. Ist aber bis jetzt noch nicht passiert, oder? Nein, ja, oh. Hey, Hut ab. Hut ab vom Dani. Er hat sich da voll reingehauen. Sauber. Wirklich lässig. Ja. Ansonsten. Aber es ist immer cool, wenn du wieder ein bisschen neues Material hast zum Üben. Der Erwin spielt da bei Jasmo mit, Jasmo, oder als Substitut. Jasmo und die Klangkantine ist der Erwin Substitut, ja, ab und zu. Und Jasmo und die Klangkantine weiß er nicht und hat in Erwin die Trompetenstimmen gegeben. Die hab ich zwar noch immer nicht von Erwin, aber es ist voll cool, weil da kannst du jetzt das Album, was ich natürlich gekauft hab, Kräger Forever Quetsch steht da. Und mitspielen. Und das ist schon cool, weil du wirklich eine Play-Along hast, wo eine voll coole Band spielt und die Trompetenline wirklich Mörder ist. Spielt der Bechmann, der Bechi. Ah ja, genau, stimmt. Das ist ja Ja. Ein Mörder. The one and only Mal schreibt noch: typischer Bassist halt. Ja, stimmt. Dani hat das noch nicht ganz gecheckt, dass er kein Solo-Instrument ist in der Band, und das werden wir vielleicht Ja, der hat noch nicht ganz. Nein, das war gemein, wenn ich das sag. Was? Ich dreh euch ab. Der Dani hat gesagt, er dreht uns ab, wenn wir jetzt noch mehr Blödsinn reden. Nein, es passt alles super. Wir mögen uns und wir arbeiten weiter. Es ist halt natürlich immer, ja, es ist Sommer, jeder fährt auf Urlaub. Wir spielen sehr viel, da tun wir uns jetzt sehr schwer, dass wir regelmäßig neue Nummern raushauen oder überhaupt schreiben, dass wir wieder Album, EP et cetera aufnehmen können. Wann ist es leicht, wenn du bei 35 Grad in einem Raum drinnen bickst und Und dann sitzen sechs Leute mit Boxershort drin, weil es keiner mehr dafür. Ja, da, es ist wirklich grad ein bisschen. Es ist halt, und in Graz ist jetzt auch nicht so, dass du sagst, das ist kalt. Nein, absolut nicht. Aber wir sind am besten Weg, dass wir wieder mal Gas geben. Wie schon gesagt, wir haben schon Nummern geschrieben, wir haben schon neue Ansätze für wieder neue Nummern. Ich schreib Texte. Aber jetzt im Juli wird halt hauptsächlich live. Was ist mit dir los? Alter Schwede. Falls ihr das jetzt gehört habt, es war keiner von uns zwei. Nein, es war einer aus dem Hintergrund. Ein Schweindi. Ein kleines. Ja. So. Ja, dann also werden wir das jetzt da unterbrechen, beziehungsweise abbrechen, weil ich muss in Max Markt nochmal Cajon borgen. Die Jeansjacke. Oder wie schaut die aus? Die verlose ich noch. Genau, die Jeansjacken wird die Woche noch verlost. Und die Turnbeutel werden vielleicht auch einmal gedruckt, aber derweil schaut's nicht so aus. Reden tun wir schon lang, aber es ist jetzt so schwer, wenn's so warm ist. Ja. Aber Jeansjacken wird die Woche verlost. Spätestens nächste Woche. Voll. Nur, dass ihr es wisst. Super. Nächste Woche, hab ich grad gehört, sind wir alle zusammen. Weil es die 10. Episode ist, Jubiläum. Genau. Hey. Wo wird es stattfinden? Vielleicht eh da, hä? In Deutschland. Aber dann wird's nicht um 8 Uhr am Abend passieren. Nein, es wird so wieder eine Multiplex-Session vom Dani, so, weißt du, was du 3D-Brillen daheim brauchst, damit du überhaupt mitkommst. Eine VR-Brillen brauchst, weil sonst checkst du das nicht. Touchdown, Batterie, dass ihr frisch eingelegt habt. Ja, bitte, schaut, dass ihr guten Internetempfang habt, nicht so wie mir, dass in einer Tour alles abkackt. Ansonsten wünsche ich euch einen schönen Abend noch heute. Ja, schönen Abend. Andreas Michael schreibt: „Ich hab's gehört, ging bis nach Deutschland.“ Jetzt ist die Mara da. Jetzt ist die Mara da. Jetzt müssen wir mal Hallo sagen. Hallo Mara. Sie schafft's nämlich, dass sie mit mir eine WG hat. Sag einmal Hallo. Sag einmal Hallo. Da ist die Mara. Die geht jetzt kochen, glaub ich. Oder nicht? Ist jetzt schon fertig, oder? Ja, wir sind jetzt eh fertig. Ich wollte die beim Kochen filmen. Wir können jetzt noch ein Tutorial machen, how to, was machst du, ja? Genau, was macht man? Was gibt's denn am Tisch? Dazu müsst ihr jetzt den Kühlschrank filmen, dann wisst ihr, dass es nichts gibt. Kühlschrank ist leer, also wird's nix und ein Stück Brot. Dafür, der ist schön hart. Eine Jause. Eine Jause. Ja, meine lieben Freunde, ich wünsche euch das Beste. Schön. Bis nächste Woche. Ich und der Chris sind wir dann auch wieder dabei nächste Woche. Ja, also freut euch. Es ist eine Doppelfolge für eigentlich die zwei, wie sagt man dazu? Staffelfinale. Ja, sozusagen. Genau, ja. Es wird ein paar Cliffhanger wird's geben. Irgendwer wird sterben. Ja. Irgendwer. Das war geil, sagt der Dani. Was war da geil, wenn wer sterben würde? Nein. Nein, das Vielleicht stirbt der King Steifi. Na, der. Weiß man's? Weiß man's? Man wird es erfahren. Auf jeden Fall danke für den zahlreichen Chatverlauf. Es haben halt echt sau viel Leut im Chat was eingeschrieben. Aber es war klar, es war. Aber es war klar. Wann, wenn net bei uns, ne? Schau, der Dani. Oh, schau, die Locke. Ja. Der Mani muss auch kurz ins Bild. Brennsterz gibt's heut, hat grad wer geschrieben. Oh, oh, meine Schwester schickt mir grad Fotos von der kleinen Maus. Und jetzt, ja, Entschuldigung, es tut mir leid, es tut mir leid. Ja, haut hin. Schönen Abend. Draht's die Kamera auf die Mara, schreibt der Stefan Bilek. Das hättest du jetzt gern. Nein, nein, die Mara, das ist geheim. Soll ich ein Tutorial machen, wie man Joghurt mit Apfel macht? Ein Tutorial Joghurt mit Apfel gibt's im Anschluss noch. Direkt von der Mara auf ihrem YouTube-Channel. Film ummi mal zur Küche. Jetzt kannst du sagen, was mir gehört und was der Mara gehört. 12 Flaschen gehören dem Christoph. Kaum einmal. 12 Flaschen und ein Stück Brot. Das gehört dem Chris. Ja, ich ernähr mich gesund. Jetzt haben wir die Kamera auf die Mara draht und ja, das war der MC Fitti. Richtig, Andreas. Das war er. Live. Ja. Wir sehen uns am Samstag. Schreibt's noch dazu, ob wir das nächste Mal wieder der Christoph und ich das machen sollen. Wieder wir zwei in Kombination. Mir tät das nämlich freuen, weil da ist relativ gemütlich sitzen. Wir würden uns das auch überlegen, ob wir nicht wieder zusammen gingen dann. Ja, wir würden vielleicht wieder Schmusen mit Ehe schließen. Eine erste Staffel Live-Voting. Weiß man's? Ja. Schreibt's es dazu, falls es euch schert. Und ansonsten mach ich's allein. Mit mir selber. Mit mir und mit den Chris seine Chili-Pflanzen, die was nix wird. Ja. Ja. Na gut. Gut so. Schönen Abend. Schönen Abend. Danke fürs Zuschauen. Wir sehen uns Juli bei einem Konzert. Ja, war cool. Samstag, Graz, Stadtpark. Sonntag, Deutschland. Passt. Wir haben in Höngger noch Platz für fünf Leute. Ja. Mit Gurt sogar. Könnt ihr alle mitfahren. Oder am Höngger oder am Bus oder sehen wir noch die. Ich fahr mit dem Radl aus. Ja, wurscht jetzt. Tschüss euch, schönen Abend. Ciao, ciao. Und ich mag euch. Baba. Ja, okay.